Die Dauer eines Jahrhunderts Römisches Blut überschwemmte die Straßen. Wir starben für unsere Republik. Wir starben für unsere Diktatoren. Der Bürgerkrieg ist nun beendet. Es ist die Zeit des Friedens. Es ist die Zeit des Wachstums. Sei bereit, Rom aufzubauen. Sei bereit, mir zu dienen. Weil ich Cäsar Augustus bin.